Wo? Da hinten hockt er im Busch drin! Ich glaub's nicht! Was ist der für einer? Captain! Ich geh wieder mit dem scheiß Roboter drauf, weil er auf mich draufsteigt. Bin raus, schick das Video, Bambuse, ich muss eine Ansage machen. Drecksroboter. Aber ein anderer jetzt. Haben sie ihn ja ins Hirn eingeschissen, den Mitarbeiter, der wo die Scheiße da eingetan hat. Der muss einen totalen Aussitz haben. Ist der Schwammerl gewesen oder was? Ja, das gibt's ja nicht anders. Schau mal die Scheiße da. Alter, da hockt der andere hinten im Busch drin, ganz allein. Ja, jetzt springt er ins Ding rein, oder? Das ist ja jetzt Trampo. Aufs Trampo steigt er auf, genau, hupt er auch noch. Ja, hat er nicht 20 Tonnen, oder? So, grüß euch, habedere, Mahlzeit, Futtertag. So geht's nicht weiter. Also das ist ein Witz. Also ein Roboter in so einem Spiel, versteh's nicht. Ich mein, ich bin lang dabei, ich hab das Spiel schon von Anfang an gespielt. Aber das ist der Gipfel. Ich mein, die scheiß Zombies waren schon scheiße und Flieger, ja, geht noch. Aber Roboter. Alter, Roboter! Haben sie den komplett eingeballert, den Typen? Ich mein, wer kommt denn auf so einen Scheiß? Auf jeden Fall, wir haben mega abgefuckt und gut, ich hab jetzt mit dem Babusi eins gewungen. War ein geiles Spiel, der Babusi hat einen Roboter fertig gemacht, der hat einfach allein gekillt. Weil uns das so am Sack ging. Wir steigen mit dem ein, macht man Selbstzerstörungsmodus und hupft man wieder raus. Macht's das auch, Leute, dann kann's keiner mehr hören nimmer. Aber da wo im Vorspann, das ist ein Witz. Seid mir nicht böse, aber das ist da ein Witz. Viel Spaß beim Video. Servus. Riesenthema. Aber ich weiß nicht, ob er sich da nicht verkalkuliert hat. Aber du meinst, was? Der hat da Kohle gekriegt ohne Ende. Und außerdem hat er schon Kohle ohne Ende. Ja, schon, aber jetzt schauen ihm halt gerade noch zwei, jetzt verfolgen sie ein wenig, weil gerade so 18.000, 20.000 Leute, nimmer 90, 100.000. Ja, das ist klar, aber das kann halt noch wachsen, das Ding. Oder landen, da kommen noch, Alter. Okay. Alter, der landet bei mir, ich muss zu dir kommen. Ei, jetzt hab ich Sniper voll oben. Ich hab bloß ein Pistol. Ich hab die Dreischuss-Kacke da. Ich hab Minis und, geh her. Also, nimm die Mini. Ne, die brauchst du nicht, die Gun. Nimm mal die Mini und dann hauen wir uns die Dinger rein. Sixpacks. Wir brauchen unbedingt eine Gun. Das sieht aus. Nix, Alter. Oben ist noch Kisten, oder? Hinten schon. Scheiße, der ist da. Einen hab ich. Das ist der zweite. Ja, hat gar nichts getroffen. Er hat nur Sniper gehabt. Da ist er. Nice, Alter. Ah. Der Tommy, hast du kein, da gewinnst du halt nicht gegen mich, ne? Nein. Wo ist der Klause? Hinten, glaub ich, auch noch, gell? Ja, ja. Sturmgewehr liegt nicht umeinander, oder? Alter, das war doch ein Hit, Mann! Voran. Down! One down! Schon da. Da hinten eins drin. Hast du Minigun? Schuss? Oh shit, sorry. Geh da. Eins drin. Ui, ui. Einer nicht mehr drin. Ja, ja. Ah, die haben Minigun-Schuss. Was? Ich hab überhaupt keinen Schuss mehr. Minigun-Schuss 144 geht ab. Alter! Anders. Ja, nice. Anders getroffen, den Burschen. Einer ist weak, aber der andere hat sich wieder gekillt. Ist noch fast um mich, oder? Ja, ich hab neun Schuss, ich hab dabei fast. Sagst du Schuss? Sturmgewehr. Oh ja, warte, hab ich. Na ja. 5. Das is nix. Hat der nochmal. Warum? Ah, da han se hinten. Da einer is hinten. Ich glaub, da han se doch. Oh, da san andere Noobs. Ja, nochmal zwei geben, aber einen hab ich down. Zwoaten hab ich aa down. Nice. OG Style. Wart, da komm ich her. Biggie hingelegt. Es is immer noch kein Sturmgewehr. Aber eigentlich, ah, da is eins. Ah, hab schon. Ich hab jetzt 0 Schuss im Sturmgewehr. 62. Blau, blau Sturmgewehr. Brauchst du? Ja, ich hab ein graues. Das blaue. Schön. Nemm ich die Minis noch mit? Nimm die mit. Da sind noch Kisten drin. Oma, lass die auffahren. Da is wieder nix herin. Minis. Da, wart, ich hab's. Ja, ich weiß schon. Na, jetzt fahr ich runter. Und nimmst du. Das verbaut, was ich gehabt hab. Minis. Ja, ich muss jetzt die Minigun weglegen. Is zwar geil, eigentlich muss man die immer mitnehmen, aber. Wart mal, ich nehm's doch mit. Scheiß drauf. Ich komm schon. Also so auf engen Raum, wenn's der noch voll ein Pressure reingehst, da is halt die Pumpe schon brutal, gell? Ja, aber da is mit der Minigun halt aa geil, wenn's da noch. Kann halt einer reinpumpen und der andere schießt dann halt in den Wind die ganze Zeit zusammen. Hinten waren wir halt aa net, aber da glaub ich is eh nix, oder? Weiß net. Kann man easy nochmal schauen. Ah, jo, drei Kisten. Die müssen wir nochmal, Alter. Und ein Automat, ein blauer. Müssen wir auf alle Fälle nochmal. Ah, Safe Call nochmal. Ist klar. Geht schon. Wie haben wir die noch? Safe was noch drin da hinten. Und Bananen waren da hinten. Da waren Bananen ohne Ende, Alter. Auf der Insel. Wir haben noch ein Biggie für die. Nehm ich mit. Weiß ja jeder. Bei mir is trotzdem die Comp halt am lieber. Also die Kampf. Ja, ja. Ich hab jetzt aa grad dabei, weil. Aber letzten, vorher hab ich die goldene gehabt im Solo. Ich hab noch Ding, Sixpacks. Weil die goldene is schon geil, die, was du jetzt gehabt hast. Weißt du, im Springen hab ich ein paar geräuserte, wenn's nah da bist. Brauchst net. Wart, also. Wart net, heb dir die auf. Ja. Hau dir den rein. Kannst aber fast net mitnehmen. Ja, ich nehm schon mit. Oh, lila Automat. Das gönn dir. Granatwerfer. Impulsgranaten, Impulsgranaten. Ja, was is denn das, Alter? Aber ich nehm Granatwerfer mal mit. RPG hab ich schon ewig nimmer gehabt. Haben sie den raus oder was? Aber ich weiß net. Scheiß da drauf, für was hat man das Zeug? Oh, die Storner. Keine Kisten herum und ich geh extra auf. Wahnsinn, 112 war so ein Stor. 110. Mir halt die Schuss Wahnsinn oft. Ja, wir haben aa net weit. Was hab ich denn? Eins von drei. Das können Sie sich ersparen. Was? Ja, graue M3-Schuss und Holz und lauter Mist in der Kiste drin. Ja, nimm das Rift, oder? Yes. Braucht noch ein wenig Loot, also. Wieso? Was brauchst du denn? Ja, Sniperschuss, Pumpeschuss, AR-Schuss, war cool. Dann haben wir ja alles ein wenig farbig. Also, geh her. Da, wie schießt der? Geh her. Ja, ja, da ist ein Heavy Sniper. Muss ich aus. Die hab ich, hab ich, ich hab auch keine. Ja, ich hab auch nicht. Wo ist denn der am Dach? Ah. Na, unten steht er beim Baum. Ja, seh ich, seh ich, seh ich. Ist down, Alter. Da wollen wir nicht gleich hin. Na, ist schon down da, Mann. Wo ist der? Ah, da. Keine Ahnung. Wasser lauft er. Ist, oder? Baut er sich auf, ey. Mir? Ah, ja, ja. Oh! Der kommt von hinten. Ja. 84. Das ist 50, nein, 50. Hoppla. Wieder. Nice. Rift. Jetzt brauch ich Verbände oder so. Trampo hab ich zwei. Ja, bau da mal eins auf, weil ich geh ins Rift rein. Ja. Ich flieg gleich ins Rift rein vom Trampo aus. Auf Ehre. Einfach da in die Mitte, oder? Ja, ich komm nicht hin. Alter, komm auch nicht hin. Was ist das? Doch. Das ist unter der Kugel, Alter. Ja, ich bin anders weg. Alter, der Generator. Schau hier, der geht zum Rift auf. Ich seh's schon nur da. Ah, Tilted wird bald draufgehen. Wir haben jetzt Fußballfeld. Alter, das Fußballfeld ist weg. Na? Bei mir schon, da steht nix mehr da. Also das Feld ist noch da, aber. Ich geh da am Turm auf, wo bist du eigentlich? Ah, nice. Ah, tatsächlich, jetzt ist es auch weg bei mir. Ich muss mal schnell healen. Alter. Was ist jetzt? Ja, da kommt wieder einer. Steigen wir rein? Smithy 9. Ja, mir war kein Bock. Oh, da kommt einer. Ah, okay. Holt sich der nicht Start? Was jetzt? Der Minigun war aber geil, oder? Okay. Nimm mir noch einen Sniper. Alter, die Raketen sind gefährlich, du. 150. Es kommt hinten auch einer. Das ist ja ein Witz, oder? Ey, verpissen wir uns irgendwie. Ja, ich hab noch Trampo, Alter. Du kannst zu mir raufkommen. Ja, ich bin schon wieder hier. Es ist so lächerlich, ey. Ja, was dann? Einer ist ausgestiegen. Der möchte noch healen, der healt beim Roboter. Komm! Nice, Alter. Warte, komm runter. Bin bei dir schon. Da, da. Alter, wir fast zubauen, oder? Passt. Alter, nice. I'm in the zone. Minis. Trampo hab ich auch noch. Und Loot haben wir auch ohne Ende. Zum Leid noch. Die scheiß Roboter, die Kotz. Ja, bloß noch irgendwas. Geil, hab den anderen anders rausgeschossen aus dem scheiß Roboter, ja. Bin da. Kommt denn das? Ja, wo ist denn die? Scar, musst du holen. Jetzt faul. Hab ich. Minigun-Schuss. Was du? 18. Komm zusammen. 18, nice. Das gibt's ja nicht, die müssen noch Schuss gehabt haben. Ist das runnergerutscht, oder? Ah, 100 Pro, safe call. Ja, ja, da unten liegt der Loot, komm mit. Da müssen wir uns holen, Alter. Schau hier. Da ist. Also. Ach, bloß die Kleine, nimm das Zeug. Da hab ich 515. Oh, wir müssen in die Richtung. Ja, da hinten war noch ein Ludi. Sollen wir uns den noch schnell holen? Oh, der ist ziemlich weit um, aber ist wurscht. Alter, da mal. Ja, haben wir da mehr gebaut? Nein. Nein, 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 nein. Ich schau schnell auf, da noch einen. Ah, da ist keiner mehr, oder? Nein. Und? Sixpacks. Oh, ich bin anders weg, Alter, jetzt kommt's mir erst. Der goldene Minigun, nemm ich mit. Ein zweites Lagerfeuer hab ich nicht. Du? Ja. Hast du's auf, oder was? Nächster. Ah, da, komm. Sind noch ein wenig Pumpeschuss übrig, zufälligerweise? Ohne Ende, oder? Nice. Gut, ich bin voll. Minis, oh, achso. Hab ich sechs. Schuss hab ich ohne Ende, wenn du noch AR-Schuss brauchst. Na, sonst. Ja, der Berg ist sogar noch ein wenig drin. Komischerweise hab ich Pump gewechselt und dann hab ich wieder grad drei Schuss gehabt. Geh mal auf den da. Warte mal. Da sind Kisten. Ja, ich glaub, die fighten in der Zone, ha? Ah, der ist nicht mehr drin, ah, scheiße. Nee, da hinten, Hans. Jetzt gehen wir heute die Stadt. Mein Gott. Wo bist denn du? Unten, oder? Ja. Fighten die, oder was? Unten einer, glaub ich, war. Wo? Wart. Kann ich nicht. Ich schau auf die oberen grad. Ja, da läuft einer. Da läuft einer. Der ist weg, der hat überhaupt keinen Plan. Hab ihn. Hä? Die oberen hätten wir jetzt locker snipern können, haben sie aber nicht. Keine Ahnung warum. Ja, wir müssen mal ein Trampo aufbauen. Das können wir da laufen, da stehen wir gut. Schau aus, Pisser. Holst du mal schnell runter da, Burle. Jetzt lauft er. Alter, das war doch ein Treffer. Lauf mit mir. Er wollte in die Luft möchte er rein. Ah, ich lauf schon. Das geht nicht. Es ist aus, Alter. Ja, jetzt hätt ich ihn snipern können. Voll von der Base aus, weißt. Die fliegen aber. Ah, die haben Skateboard. Und schon da unten auch noch. Ja, da haben wir eh schon drin schon, ja. Sind sie? Zeig's nicht. Ja, da unten läuft er. Anders scheiße getroffen. Warte mal. Einer ist unter uns, Alter. Einer ist in dem Haus vor uns. Ja, die haben in der Zone, oder? Ja. Da steht er, der steht direkt vor mir, Alter. Sniper den. Ja, gleich, wart, der macht Auge auf mich. Jetzt trifft er mich. Trau mich net auszuschauen, Alter. 157. Schießt nur auf mich. Ah, nice. Der Spesel hat mich gesagt, wollt mich obaschießen. Immer da. Ruf da oben. Und ich baue Trampo auf. Wenn es nicht viel bringt, aber ich flieg da hinten rein. Bin da, Alter. Ah, ich bin weg. Alter, ich fall runter. Okay, leck mich doch einmal. Ich versau's wieder. Wir haben getroffen. Sind noch zwei, gell? Einer ist hin. Alter, den hab ich auch. Jawohl! Wuhu, sieben Kills! Bam, bam!